Grüß Gott. Und? Wir haben Kopfschmerzen. So. Ja, dann nehmen S' halt was dagegen, ja? Ich verkauf hier Arznei, deswegen steht ja draußen auch groß und breit Apotheke. Ja, genau. Wir suchen ein Medikament, das total gut wirkt, aber sehr günstig ist. Sie wissen schon, gute Preise, gute Besserung. Hammer net. Mir ham hier nur große Preise und kleine Besserung. Auf Wiederschauen.